Wir haben vieles gemeinsam umgesetzt. In den 90er Jahren gab es einen großen Umbruch in unserer Heimatgemeinde. Der Leitbetrieb, die Bern-Patrie ist niedergegangen und alle waren aufgefordert, neue Impulse, neue Ideen zu finden. Das Thema war Industrie und Gewerbepark und wir von der Wahlgemeinschaft haben diese Ideen vorangetrieben und haben ein gutes Gehör gefunden beim damaligen Bürgermeister. Und so ist es dann auch gelungen, dass man gemeinsam diese Industrie- und Gewerbepark aus der Taufe hebt. Niemand hat sich damals vorstellen können, dass das so eine Erfolgsstory wird, wie er sich heute darstellt. Es ist sehr wichtig, dass wir ein Dvojezich- und Gewerbark mit dem Namen in der Region. Es ist wichtig, dass wir uns in den letzten Jahren informieren und vorbeigst, dass wir uns in der Region in der Region informieren und vorbeigst, dass wir in der Region sehr viel haben. und wir sind in der Lage, dass wir uns sagen können, dass wir uns auswählen können, dass wir uns auswählen können. Qualitätsvolle Kulturarbeit, wie sie hier bei uns im K&K geleistet wird, ist nur möglich mit einer tatkräftigen Unterstützung der Volindas Kupnost und auch unserer Bürgermeisterin Sonja Feinig, die uns stets unter die Arme greift bei größeren Projekten, so wie zum Beispiel beim Pandurica Festival oder bei der Sommerarena oder bei unseren Theaterauffirungen. Tukaj vidite naše Hrastje. Sportna Ruško Schimpienz, Volilna Skupnost in Občina so omogočili zgradnjo Vlečnice. Volilna Skupnost se tudi v bodočnosti vzevzema, za ohranitev te sportne ponibe. Genauso unterstützni Valgemeinschaft und die Gemeinde den Sportverein St. Johann bei der Richtung der Poldo Graže. Weil sich die Wahlgemeinschaft auch dafür einsetzt, dass die Dialekte in unserer Region erhalten bleiben, war es für uns in den letzten Jahren ein großes Anliegen, dass wir selbstgestaltete Tafeln mit dem Volgonamen den Hauseigentümern übergeben. So wollen wir die Hausnamen sichtbar für die nächste Generation erhalten. Wahlgemeinschaft Feistwetz im Rosenthal. Volilna Skupnost bistri zaurožo. Geschichte verbindet. Zgodovina povesuje. Sport verbindet. Sport povesuje. Gesicke povesuje. Sprachen verbinden. Kultura povesuje. Kultur verbindet. Volilna Skupnost provesuje. Volilna Skupnost provesuje. Die Wahlgemeinschaft verbindet. Skupnost provesuje. Prost. Komikapnost provesuje. Komikapnost provesuje. Komikapnost prozesse, Powikapnost provesuje. Vielen Dank.